Einen Helden werdet ihr hier nicht finden. Im Gegensatz zu diesen rückgratlosen Feiglingen werde ich euch erzählen, was wirklich passiert ist. Von all der Pracht und all der Finsternis. Denn selbst zu Anfang war da Finsternis. Sie nagte an den Rändern meines Lebens, bis nichts anderes übrig war. Vergessenen Krieger! Lange habt ihr euren Platz in diesem Clan verschmäht. Heute entledigen wir uns eurer Schande ein für allemal. Bringen wir es hinter uns. Selbst jetzt reizt ihr mich noch. Ich kann gegen ihn nicht gewinnen, nur überdauern. Esst unsere Nahrung und schlaft unter unserem Dach. Aber ihr gebt nichts zurück. Ich habe nichts, das ich geben könnte. Das kann ich nicht tun. So gut wie ich, dass ich nirgendwo hin kann. Ich werde euch leiden, Gul'dan. Ich kann nichts mehr für euch tun. Doch wisst, dass ich immer Großes in euch gesehen habe.
euer Albtraum. Befolgt meinen Rat! Einen Platz unter uns zu finden. Ich bin gescheitert. Sucht den Thron der Elemente auf. Vielleicht werdet ihr dort euer Schicksal finden. Ihr seid verbannt. Die Wüste wird euch lehren, was es heißt, ohne Volk zu sein. Qualen zu leiden war mir nicht fremd. Seit meiner Kindheit litt ich unter der Grausamkeit meines Volkes. Aber Monate der Entbehrung brachten mich an die Schwelle des Todes. Erst dann sah ich ein, dass ich den Schutz seines Clans brauchte. Die Worte des alten Schamanen hallten durch meinen Geist. Mit letzter Kraft schleppte ich mich zum Thron der Elemente. Den Thron der Elemente! Geister der Natur, ich stelle mich in euren Dienst. Erniedrigt und gebrochen komme ich vor euch. Leiht mir eure Macht, damit ich leben kann. Oh, für dich? Endet meine Qual. Ich flehe euch an. Ich werde euch einheizen. Prinz.
hat jetzt den Mut. Verschmäht mich! Gul'dan! Ich kann euch geben, was ihr sucht, und alle bestrafen, die euch Unrecht getan haben. Wenn ihr mir dient. Ich tue alles. Ich hielt mein Wort. Und im Gegenzug gab er mir, was er versprochen hatte. Ihr wagt es, zurückzukehren. Ihr werdet nie wieder zu eurem Volk gehören. Mein Volk? Ich habe kein Volk. Freier Wille ist eine Illusion. Schicksal gefunden. Ich werde nie wieder für einen Platz in dieser Welt kriechen.
Stattdessen wird die Welt vor mir kriechen. Mein dunkler Meister hatte viele Pläne. Auf sein Geheiß hin verderbte ich den Thron der Elemente und verbreitete im Land eine Krankheit. Die Orks verzweifelten und waren leicht zu manipulieren. Ich verbarg meine wahre Macht und suchte den Schamanen des geachteten Schattenmond-Clans auf. Gul'dan gegen Ner'zhul! Was führt euch hierher, Fremder? Ich habe von eurer Macht gehört, Häuptling. Ich möchte sie selbst erleben. Also gut. Aus welchem Clan stammt ihr? Er wurde leider ausgelöscht. Von Ogern. Ruhm dem Schattenmond-Clan. Mein tiefstes Beileid. Ihr wurdet von keinem anderen Clan aufgenommen? Nein. Das hat sich schwierig gestaltet. Elemente, hört meinen Ruf! Ihr könntet ein mächtiger Schamane sein. Warum hat es niemand erkannt? Vielleicht fehlt ihnen eure Weisheit, großer Häuptling. Noch schneller. Ihr habt einen hervorragenden Schamanen. Ja, Terungora ist einer unserer besten. Äußerst interessant. Geister der Natur, gehorcht meinen Willen! Sie jeden Tag. Trauer ist eine schwere Bürde. Die Flammen verschmähen euch. Auf in die Schlacht! Schattenmond-Clan misstraut Fremden. Und doch... Wir haben beide viel verloren. Und die Orks könnten noch viel mehr verlieren. Die Elemente sind in Aufruhr und die roten Pocken breiten sich aus.
Dies sind schwere Zeiten, Gul'dan. Ihr dürft bleiben.